Barbara leidet jeden Tag ohne mich. Herrgott, warum kann ich sie nicht befreien? Ich mache 3 Kreuze, wenn diese Irre von Friedenau verschwunden ist. Als ich klein war, da habe ich mir immer gewünscht, dass Tillmann mein Vater ist. Wenn ich irgendwas auf dem Herzen hatte, dann bin ich zu ihm und habe ihm alles erzählt. Wieso? Ja, weil Arne und ich der Polizei schon Bescheid gesagt haben. Die sind diesem Mörder wahrscheinlich auf der Spur. Herr Pedersen, Frau Gräfin, wie sind Sie hier reingekommen? freuen Sie sich, mich zu sehen? Aber natürlich. Ich bin ja etwas erstaunt, weil ich Ihren Begleiter nirgendwo entdecken kann. Sie wissen gar nicht, dass ich hier bin. Ja, Sie haben es geschafft, die Anstalt unbemerkt zu verlassen? Ja. Bemerkenswert. Nur, ich erinnere mich gar nicht, dass wir verabredet sind. Ja, darum bin ich ja hier. Wenn Sie einen Termin wollen. Nein, ich will Barbara. So schnell geht das nicht. Sie haben mir versprochen, Christoph und Barbara endgültig auseinanderzubringen. Und mein Versprechen halte ich auch. Wann? Wann ist Barbara wieder bei mir? Sobald ich Christoph ausgeschaltet habe. Das sind doch nichts als leere Worte. Bitte vertrauen Sie mir. Das habe ich lang genug getan. Und während ich eingesperrt bin, küsst Christoph meine Barbara. Solange Sie hier sind, kann ich nichts für Sie tun. Bitte kehren Sie in die Anstalt zurück. Wenn man bemerkt, dass Sie weg sind, vereitelt man unseren Plan vielleicht noch in letzter Minute. Ohne Barbara rühre ich mich nicht von der Stelle. Du musst Frank verstehen. Ramon war sein Freund. Und mein Bruder. Aber trotzdem riskiere ich nicht mein Leben. Frauen sind wahrscheinlich vernünftiger, was? Ja. Und weniger stur. Jetzt mach dir mal keine Sorgen. Die Polizei findet diesen, wie heißt er nochmal? Joachim Obermann. Genau. Diesen Obermann, den findet die Polizei ganz bestimmt vor ihm. Hoffentlich. Sag mal, hast du noch was zu trinken? Ja, klar. Wo sucht die Polizei diesen Typ eigentlich? Irgendwo hier in der Gegend. Wolltet ihr sich nicht mit Frank in Hamburg treffen? Ja, aber jetzt, wo sie ihn da nicht gefunden haben, werden sie ihn wahrscheinlich hier suchen. Wahrscheinlich. Ja, Frank hat ihn ja leider vor der Kirche getroffen. Aber seitdem nicht mehr. Ja, ist doch keine Gefahr. Jede Wette, dieser Typ hat sich ins Ausland abgesetzt. Das ist Frank egal. Er würde alles tun, um diesen Typen zu finden. In diesem Fall beißt er sich aber die Zähne aus. Oder hat die Polizei noch irgendwelche anderen Andeutungen gemacht? Nö, nicht, dass ich wüsste. Die würde euch wahrscheinlich auch nicht informieren. Ist auch besser so. Wahrscheinlich würde sich Frank nur einmischen und du machst dir Sorgen. Sei mir nicht böse, aber ich habe nur eine Verabredung, ne? Nee, ist schon okay. Am besten ist es, wenn du mit Frank noch mal drüber redest. Ja, aber wenn er nicht mit mir redet? Ja, dann rede mit seinem Gastgeber. Danke, Joe. Du bist wirklich ein guter Freund. Ciao. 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 Was willst du trinken? Nicola. Hi, willst du mich ablösen? Nur entlasten. Wie geht's ihm denn? Nicht so besonders. Ich will ja nicht hetzen, aber dauert das noch lang? Schon fertig. Hi. Hi, Nick. Einen O-Saft, bitte. Yep. Alles klar? Ein Boxer, der losheult. Ziemlich bescheuert, was? Nichts sollen wäre Bescheid gewesen. Weißt du, ich habe nicht mal einen, dem ich nachtrauern könnte. Was ist mit deinen Eltern? Mit deiner Freundin? Negativ. Außer Tillmann hatte ich auch niemanden. Und jetzt?
Naja, auf jeden Fall musst du so schnell wie möglich aus dem Pfarrhaus raus. Vielleicht ist in der Pension noch was frei. Als ob ich hier leichter über Tillmanns Tod hinwegkomme. Klar, im Pfarrhaus, da bist du allein. Hier kommst du einfach runter und trinkst was mit deinen Freunden. Einen habe ich ja schon gefunden. Wie oft soll ich es Ihnen denn noch erklären? Barbara ist mit Christoph in die Stadt gezogen. Ich glaube Ihnen kein Wort. Was erwarten Sie? Dass ich Ihnen Barbaras Abmeldebescheinigung zeige? Barbara liebt mich. Sie würde niemals mit Christoph fortgehen. Habe ich denn gesagt, dass sie freiwillig mitgegangen ist? Dann muss ich sie befreien. Ja, endlich mal eine gute Idee. Frau von Anstetten, alles in Ordnung? Ja, bitte? Graf von Anstetten wünscht Sie zu sprechen. Ich habe keine Zeit. Sehr wohl, gnädige Frau. Er soll reinkommen. Tut mir leid, aber die gnädige Frau ist nicht zu sprechen. Und wann ist die gnädige Frau zu sprechen? Das hat sie nicht gesagt. Wenn er sie jetzt sieht, dann ist alles aus. Ich werde ihn schon zwingen, Barbara freizulassen. Dann können Sie sicher sein. Christoph hat sie doch schon mal reingelegt. Erinnern Sie sich? Er hat mir Barbara einfach weggenommen. Was ist denn noch? Graf von Anstetten lässt sich nicht abweisen. Finde ich gut, dass du jetzt hier wohnen willst. Mein Geldbeutel sieht es bestimmt anders. Ach, mach dir mal keine Sorgen um dein Geld. Du wohnst hier zum super Sonderfreundschaftstarif. Selbst der übersteigt meine finanziellen Möglichkeiten. Deshalb, könntest du nicht noch jemanden fürs No Limits gebrauchen? Mit meinem Studium kriege ich das schon hin. Ja, und vielleicht hilft dir ja die Arbeit, hier auf andere Gedanken zu kommen. Heißt es, du bist einverstanden? Über das Geld reden wir dann später. Klar, danke. Schon okay. Ja, ist scheiße, wenn man plötzlich allein ist. Als Daddy und Oma gestorben sind, hatte ich wenigstens noch Jessica und Uli. Und Steffi? Wusstest du, dass sie bei dem Unfall dabei war? Was? Ist ihr was passiert? Nein. Aber seitdem steht sie unter Schock. Sie, wie soll ich sagen, sie verkriecht sich und lässt niemand mehr an sich ran. Ja, das macht sie immer, wenn sie mies geht. Dabei bräuchte sie dringend jemanden, mit dem sie über alles reden kann. Es ist schon eine ganze Weile her, dass du mir so stürmisch Blumen verehrt hast. Trotzdem danke. Das Naive liegt dir nicht, Clarissa. Ich weiß immer noch nicht, worauf du hinaus willst. Diese Blumen wurden für Barbara abgegeben. Anonym. Ich nehme an, dass sie von deinem verliebten Sekretär stammen. Gregor, wie charmant. Von den Gefühlen, die er angeblich für Barbara hegt, glaube ich ihm kein Wort. Es ist mir egal, was du glaubst oder nicht glaubst. Clarissa, ich warne dich. Lass Barbara aus dem Spiel. Warum war er so? Meine Blumen. Christoph hat sie Barbara weggenommen. Ja, ich komme sofort. Entschuldige, Frank, aber Nick will mich dringend sprechen. Ja, schon okay. Hallo, Gabriela. Frank, sagst du bitte Arno, dass ich im No Limits bin? Frank, hörst du mich? Ich mach das schon. Danke dir. Frank? Möchtest du mir nicht sagen, was du mit der Waffe vorhast? Nein, Was ist, wenn dir was passiert? egal. Hauptsache, dieser Obermann bekommt endlich, was er verdient hat. Und du? Bitte komm nicht noch mal auf die Idee, mir zu helfen. Sonst läuft der Typ in 100 Jahren noch frei rum.
Gabriela, hab dich gar nicht kommen hören. Trinkst einen Kaffee mit mir? Ja, gern. Ist was nicht in Ordnung? Ich muss mit dir wegen Frank sprechen. Im Sonnenduft, im grünen Klee, da suchte einst ein Jäger dich, du freies Tier. Halten Sie den Mund. Das ist unser Gedicht. Barbara liebt es. Ja, und Sie lieben Barbara. Warum riskieren Sie, dass Christoph Sie hier findet? Ich will Barbara. Wenn er Sie hier gesehen hätte, würde er sofort die Polizei rufen. Und Sie müssten zurück in die Anstalt. Ich habe einen Fehler gemacht. Gut, dass Sie das einsehen. Christoph hätte den Raum nie verlassen dürfen. Sie machen mich langsam wahnsinnig. Die Blumen. Warum glaubt Christoph, Sie seien von Ihrem Sekretär? Vielleicht dreht er auch langsam durch. Aber Sie haben doch gar nicht bestritten, dass dieser Kerl hinter Barbara her ist. Niemand außer Christoph möchte ihn Barbara wegnehmen. Immer wenn sie in meinen Armen lag, kam dieser Steinfeld und hat mich von ihr getrennt. Er hat sie mir immer weggenommen. Was wird hier gespielt? Lassen Sie mich los! Erst wenn Sie mir sagen, wo er Barbara eingebracht hat. Barbara geht es gut. Sie lässt sie grüßen. Sie sagt, sie liebt nur Sie. Und Sie? Lieben Sie Barbara? Ich verehre sie. Aber ich will, dass Sie beide glücklich werden. Vielleicht sollten Sie Barbara herholen. Ja. Ich komme mit. Nein, wenn Christoph Sie hier sieht. Stimmt, dem kann man nicht trauen. Aber den Sie auch nicht. Sie gehen, Sie holen Barbara. Wenn es sein muss. Und jetzt schleppt er die Waffe die ganze Zeit mit sich herum. Keine Ahnung. Frank redet bestimmt kein Wort mehr mit mir. Gabriela, du brauchst dir keine Vorwürfe zu machen, ganz im Gegenteil. Was hast du vor? Ich suche ihn. Hi. Hier geblieben. Was soll der Scheiß? Was fragst du? Frank, es tut mir leid. Ich hatte so eine Angst. Und wenn schon. Das ist meine Sache. Es geht euch nichts an. Ach, und unsere Sache ist es, später an deinem Grab zu stecken. Ramon wollte noch nicht sterben, als er in meinen Armen lag. Du würdest genauso handeln, wenn du dabei gewesen wärst. Überlass es der Polizei. Die kriegen ihn nie. Das glaubst du. Komm, her mit der Waffe. Wenn du gesehen hättest, wie dieses Schwein Ramon abgeknallt hat. Frank, eine Beerdigung reicht uns. Bitte gib mir die Waffe. Nein. Es ist besser so. Glaub mir. Was ist denn jetzt mit Steffi? Ich weiß nicht, seit Tillmanns Tod ist sie völlig durch den Wind. Was? Tillmann ist tot? Du hast von dem Unfall noch nichts gehört? Nee. Dennis hat bei einem illegalen Autorennen mitgemacht und Tillmann saß mit im Wagen. Naja, ihn hat's erwischt. Und Dennis ist abgehauen. Ja, und was ist mit Steffi? Sie war dabei. Da ist ja was passiert. Aber seitdem steht sie unter Schock. Das heißt, ihr habt miteinander gesprochen? Nein, Nina hat mir erzählt, dass sie niemanden an sich ranlässt. Und nachdem ich sie vorhin gesehen habe, ich habe gedacht, vielleicht kannst du mit ihr reden. Arno? Gib mir die Waffe zurück. Ich denke nicht daran. Und damit das klar ist. Ein Vorwurf gegen Gabriela und du lernst mich kennen. Verdammt!
es tut mir leid. Ich hatte keine andere Wahl. Mensch, was hätte ich denn machen sollen? Die Klappe halten. Und zusehen, wie du dich in Gefahr bringst? Das ist meine Sache. Das hatte Ramon bestimmt nicht gewollt. Hör auf, mir was über Ramon zu erzählen. Du kanntest ihn ja noch nicht mal. Ja, leider. Von ihm hättest du lernen können, was es bedeutet, ein richtiger Freund zu sein. Frank, ich bin deine Freundin. Tolle Freundin. Ich wollte doch nur... Ach, komm hör auf. Hey, hau ab. Genau das tue ich auch. Und zwar für immer. Ein Kaffee. Ja. Und? Keiner da. Lass mal, ich mach das schon. Darf ich? Du hast eben erst von dem Unfall erfahren. Nick hat mir gesagt, dass es Steffi sehr schlecht geht. Das stimmt. Sie braucht dringend Hilfe. Aber sie schottet sich total ab. Aber sie muss doch wissen, dass ich für sie da bin. Sie will dich nicht sehen. Wenn du möchtest, dann kann ich ja mal mit ihr reden. Danke. Wissen Sie, Nils, ich darf Sie doch Nils nennen. Wenn es sein muss. Ich habe mich hinreißen lassen. Natürlich, ich weiß, dass ich bei Barbara von Anstetten überhaupt keine Chancen habe. Sie liebt nur sie. Gut, dass Sie das einsehen. Wo bleiben die beiden? Es dauert so lange. Bitte, Nils. Machen Sie sich keine Sorgen. Gräfin von Anstetten und Barbara müssen jeden Moment hier sein. Kommen Sie. Kommen Sie. Setzen Sie sich. Bitte. Und erzählen Sie mir von Ihrer Zukunft mit Barbara. Wir fliegen nach Borneo. Kennen Sie Borneo? Südsee. Palmen. Das Glück. So, da sind wir. Barbara. Da ist ja unser Ausreißer. Verrat. Sag mal, warum haben dein Vater und du eigentlich so einen schlechten Draht? Wie bei dir. Er wollte nichts von mir wissen. Mit dem kleinen Unterschied, dass mich mein Vater nicht in ein Nobelinternat gesteckt hat. Willst du einen Tee? Jedenfalls habe ich dort gelernt, mich durchzuboxen. Und Tillmann hat dir geholfen. Was macht dein Vater eigentlich beruflich? Ach, irgendwelche Geschäfte. Verstehe. Du willst nicht drüber reden, stimmt's? Ja, und deine Mutter? Sie ist gestorben, bevor ich ins Internat kam. Oh, das wusste ich nicht. Ich glaube, mein Vater hat mich deswegen abgeschoben. Er ist selbst nicht damit klargekommen. Hat sich in die Arbeit gestürzt. Tja, was sollte er da mit mir anfangen? Komm, setz dich. Da, ich kann gut zuhören. Ja, Sekunde. Ich habe mich mit Frank gestritten. Kann ich vielleicht ein paar Tage hier bleiben? Nee, eigentlich, Du packst? ja, neuer Auftrag. Wie lange bleibst du? Keine Ahnung, nicht lange, wahrscheinlich. Wenn du eh nicht da bist, dann kann ich ja vielleicht ein bisschen hier bleiben, oder? Ja, okay, also meinetwegen kannst du bleiben. Schweine! Nein! Nein! Nein, ich will nicht! Lass das sein!
Und jetzt macht's gleich Platz. Warum haben Sie das getan? Na, Sie stellen vielleicht Fragen. Achten Sie in Zukunft besser auf ihn. Ich möchte nicht, dass er nochmal aus der Anstalt entkommt. Wenn wir ihn richtig wegschließen, kann ich ihn aber nicht mehr nach Friedenau bringen. Das wird in Zukunft auch nicht mehr nötig sein. Der gute Nils hat seine Schuldigkeit getan. Sie wollten nie, dass ich Barbara mitnehme. Ganz schön clever für einen Verrückten. Dafür werden Sie büßen! Schaffen Sie diesen Irren endlich weg! Und es reicht dann auch dort wieder für einzelne Schauerchen. Das ist... Das bewundert er auch bei Ernst Ludwig Kirchner. Noch so ein Sicherheitstag keine Lohnfortzahlung oder meine Freundin den deutschen Damen, nur Steffi Graf. Ihre Flucht. Übrigens, deine Kanone liegt am Rhein. Sag mal, findest du es eigentlich gut, dass er Mörder frei rumläuft? Nein. Warum hinderst du mich dann daran, ihm auf die Spur zu kommen? Weil es Sache der Polizei ist. Die tut nichts. Ja, das glaubst du nur. Ich bin sehr froh, dass Gabriela sich mir anvertraut hat. Wo steckt sie überhaupt? Wir haben uns gestritten. Gestritten? Na fein. Versöhn dich mit ihr. Das geht nicht. Sie hat ihre Sachen gepackt und ist weg. Wohin? Weiß ich nicht. Ich glaube, sie hat sich Millis Fahrrad geschnappt und irgendwas von einem Maler gerufen. Was für ein Maler? Ja, ich kenne den doch auch nicht. Und da lässt du sie einfach so gehen? Kann ich dir helfen? Nee, das mache ich lieber selbst. Willst du nicht dran gehen? Ja? Ja, können wir da irgendwie heute Abend noch mal drüber reden? Anders Johannes? Decker Joachim? Obermann Joachim? Du bist Joachim Obermann? Das ist eine Überraschung, was? Du hast meinen Bruder umgebracht. Schade, dass du das herausgefunden hast.